Im Sonnenschein auf dem Rasen Andy Ja, wo sind wir denn jetzt hier? Jetzt sind wir schon auf dem Rasen Hier Hier und mein Schatz Ja, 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 ja Ja, ja, ja Hast du schon gemischt? Hast du schon gemischt? Hast du schon gemischt? Eddie? Eddie auch? Eddie auch? Du, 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 du Du, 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 du Bellen Du, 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 du Mann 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 Du kommst Du kommst auf dich Na komm Ja piep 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 Die laufen ja schon überall rum Guck mal wo die sind schon Ja, du bist das Und noch ein Ups Guck mal wo die Ante rumläuft Ach, jetzt hat die auch Die kleinen Mädchen wieder Oh Weißt du noch da Die Feinde laufen ja Rein laufen hier Komm Das Eddie Willi Die Dach Isabel hat schon einen Baum gefunden Ja Ja, kein Nein Na, ist er bei Google ist zu helfen Hm? Google ist zu helfen Ja Ich hab eben schon mal gemacht Ja Anton Ach so Die hat sich schon weggemacht Ach so Ja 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 Poppy niin Laufen! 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 Oh, die kleine Inga! Ja, fein! Hinter Mama her! Eddy! Eddy! Alle hinter Mama her! Wo ist eigentlich der andere Teufel? Der schweizige Teufel! So, das reicht erstmal!